Die zwei Blondies, die irgendwie alle verwechseln, testen heute für euch die anscheinend drei besten Brokkis in Zürich. Die TikToks haben euch alle angeschaut. Wir sind zuerst mit dem Vieritram bis ins Toni-Areal, dann noch ein bisschen gelaufen und dann sind wir ins Brocki Cyril. Das ist das gefühlt in jedem Video empfohlen worden. Es war alles sehr günstig gewesen, aber auch sehr schmuddelig. Da hat es noch Kameras gehabt, wo wir es gedacht haben. Aber wirklich das Beste war eigentlich das grüne Teil gewesen, das sich angefühlt hat, als wäre es 300 Jahre alt. Und der einzige Perfect Match für die Agnes war der Tennisball gewesen. Dem Ganzen geben wir von 10 Punkten 3. Dann sind wir wieder zum Schaffhauserplatz. Dort haben wir schon ein bisschen mehr Hoffnung gehabt ins Garagenbrocki. Es hat auf den ersten Blick auch mega schön ausgesehen. Es haben Markenkleider gehabt, auch sehr günstig, grosse Auswahl. Aber das Beste war einfach gewesen, wir haben die Zwillingsschwester vom fetten Engel gefunden. Im Garagenbrocki hat es ja wirklich Kleider. Also wenn ihr Kleider sucht, müsst ihr wirklich mal da hingehen schauen. Haben aber gleich nicht gefunden. Wir hoffen aufs Letzte. Gebe ich auch 6. Dann sind wir gefühlt das bekannteste Brocki von Zürich. Das sehe ich immer vom Gleis aus. Dort hat es auch Sachen, die wirklich günstig sind und wertig aussehen. Also wenn ihr Gürtel, Brille und hochwertige Sachen wollt, dann findet ihr da sicher etwas. Aber unser Fazit ist so, teurere Vintage-Pop-Ups sind eher etwas für uns. Weil schon so viele Leute in diesen Brockis waren wegen diesen Videos und es hat nichts mehr. Aber es hat gleich voll Spass gemacht. Macht das mit euren Friends, aber geht vielleicht in Brockis, die man noch nicht so auf TikTok kennt.